Liedermacher und Rockpoet Christian Hase. Ganz gleich, über welche Themen er singt, er trägt stets sein Herz auf der Zunge. Der auf Sizilien lebende Musiker geht auf Sternezählentour. Lassen Sie sich von seiner Leidenschaft und einzigartigen Persönlichkeit mitreißen und sichern Sie sich Ihr Ticket. Christian Hase, eine Insel voller Wärme und Wahrhaftigkeit.